Hallo, ich bin Naomi. Ich lebe zusammen mit meinem Mann, unseren 2 Kindern und 2 Katzen in Bern. Wir haben für uns Bierli die Waschmaschine von Bauchnacht getestet. Wir sind mega begeistert. Wir haben uns für einen Toploader entschieden, weil unser Platz begrenzt ist und außerdem kann ich bequem waschen, ohne mich müssen zu bücken. Wir haben sehr viel Wäsche. Für das ist das 30 Minuten Schnellwaschprogramm perfekt zeitsparend. Sie hat ein super Anti-Flecken-Programm, wo man fast alles bei nur 20 Grad rausbekommt, ganz ohne Vorbehandlung. Er bringt zudem ganze 6 Kilo Wäsche auf einmal rein. Ihr seht, das ist ziemlich viel. Mit der einzigartigen Zen-Technologie ist sie extrem laufruhig. Das ist für uns besonders wichtig, weil wir auch gerne Nacht waschen. Sie hat außerdem einen sehr geringen Energieverbrauch dank der Energieeffizienz Klasse B. Wir lieben unsere neue Waschmaschine und wir würden sie nicht mehr hergeben. Wir empfehlen sie jedem, der platzsparende, effiziente und verbrauchsarme Maschinen sucht.